ganze Klasse. Zijn hier aan mijn deur geweest? Ja, dat was ik. We hadden een oproep gekregen voor we gaan nu toch geen gastkoers krijgen. Nee, niet van ons zeker, maar wij bieden maar ondersteuning. Dat is niet onze politiezone, maar van ons gaan we zeker niks krijgen. Nou, we moeten hier niet meer zijn, want we blijven de koppen op de kool. So, nächstes Modell. Von der Optik her mal anmeldet. Voor de speciale helikopters. Ja, wel leuk. Maar vliegen graag. Ik trek een andere. So. Die CH47 hat also einen herkömmlichen Hydromotor, sondern die Steuerung der Hochachse wird durch die kombinierte Ansteuerung der beiden Hauptrotoren durchgeführt. Also einfach ausgedrückt, der hintere Rotor dreht zum Beispiel nach rechts, der vordere nach links, damit dreht der Hubschrauber nach links um die Mitte herum und rein von den Steueranforderungen her ist das Modell absolut einfach zu fliegen. Da direkt eingebaute zur Steuerung dieser beiden Motoren einen Großteil der Steuerarbeiten abnimmt. Also der Pilot hat hier wirklich viel Spaß mit dem Modell, wir können es gerade beim Flieger auch sehen. Im Übrigen das Modell ist ich darf Ihnen an der Stelle mal ganz kurz also, wir haben jetzt Spaß und denkt, das wäre was für den privaten Gebrauch zu Hause am Flugplatz, dann einfach mal mit dem Peter oder mit der Familie Adamschaft in den Tank aufnehmen und mit Motorisation besprechen. Eine CH47 mit allerhand Zusatzfunktionen und noch eine elektrische Laderampe, vielerlei Beleuchtung. Ein vorbildgetreues Modell mit hohem Spaß im Frontfaktor. Die CH47. Im Original einer der weitest verbreiteten schweren Transporthubschrauber, die es gibt. Die CH47 hat natürlich den Vorteil, zwei Hauptmotoren haben die doppelte Hitze, auch in der Lage, schwere und schwerste Lasten zu transportieren. Ideal natürlich auch durch die Ende des Hubschraubers absenkbare Laderampe, da können also kleinere Fahrzeuge direkt von hinten in den Hubschrauber reinfahren. Schlau,
normale Kardanwelle die Kraft des einen Motors auf beide Hauptmotoren überträgt. Ein Elektromotor, der beide die Rotoren setzen also auch ineinander, die sind von der Getriebe-Muskage her so gekoppelt, dass ein Berühren der Rotorblätter in die ist. Obwohl, wenn man hinschaut, die beiden Rotoren ja sozusagen jeweils in Plastik ineinander laufen, aber das kann man dann am Boden ausführen. Ja, Applaus für den Sieger. Das wäre uns CH47. Und nochmal, ich glaube, das ist sehr folglich. Wer Interesse hat, einfach mal.